Hallo meine Schrauberfreunde, heute haben wir einen Corsa D hier, der hat Probleme mit den Bremsen, dass die Bremsen blockieren, keinen Freilauf haben. Das sind nicht die Radlager, sondern die Bremsen, dass die Bremszangen nicht zurückgehen. Wir müssen gucken, dass wir die freigängig kriegen. Ich werde die Bremszangen rausnehmen, die Gleitschienen säubern und einfetten, beziehungsweise dann den Kolben nochmal freigängig machen, dass wir die Möglichkeit haben, die Bremsen, dass die normale Funktion haben. So wird natürlich der Verbrauch des Wagens steigen und ist auch keine, sicherheitstechnisch würde ich jetzt keinen Mangel sagen, aber wenn die Freigängigkeit nicht gegeben ist, könnte es zu einem Sicherheitsmangel werden. So, wir fangen an. Ich mache erstmal die Räder ab und dann filmen wir weiter. Also wer die festgezogen hat, hat Scheiße gebaut. Das sind keine 120 Newtonmeter. Ich habe jetzt draufgehauen aus dem Grund, weil die Schrauben zu fest sind, das Gewinde sich festgezogen hat. Ich hoffe, dass die sich jetzt lösen. Ich würde die Werkstatt wechseln. Ich weiß, man nimmt das nicht mit einer Drehmomentschlüssel. Der ist kaputt, den nehme ich als Hebelwirkung. Guck mal die Spitze, wie verspannt die war. Und hier ist ein Zeichen, dass die Schrauben einfach zu fest waren. Ich fahre mal die Bühne hoch. So meine Schrauberfreunde, wir werden jetzt den Sattel abmachen. Dafür muss ich hier die beiden Schrauben lösen, damit wir an die Bremsbeläge drankommen. Um die Bremsbacken zu entspannen, gehen wir einfach mit dem Schraubendreher hier rein und ziehen den leicht vor. Das reicht nämlich schon. Was ich jetzt gemacht habe, reicht. Dann habe ich leicht Luft. Kann gleich dann mit der Bremszange, also Kolbenwerkzeug dran und kann den Kolben zurückfahren. Ich löse jetzt erstmal. Dann hierfür brauche ich einen 13er bei dem Wagen. Die braucht man auch nicht festzuziehen. Die nimmt man quasi mit, ich würde sagen 10 Newtonmeter zieht man die fest. Oder handfest, je nachdem wie man das sagen mag. Manche Leute knallen die fest. Wie wir das gerade an den Felgen gesehen haben, das ist nicht richtig, dann kriegt man das nicht mehr los. Und so fest müssen die Sachen alle gar nicht mehr sein. Wir fahren jetzt den Kolben noch mal ein Stück zurück, indem wir hier erstmal sauber machen, tun WD-40 hier reinsprühen, fahren den Kolben. Damit sich die Bremsschlauch nicht spannt, tun wir den hier oben drauf. Oder wenn ihr einen Haken habt, macht ihr mit dem Haken oben an die Feder dran, so wie ich das sonst immer mache. Nur ich habe jetzt gerade keine Lust auf den Haken. Ihr seht diese Punkte hier, die ihr seht, sind die Gründe, warum die Bremse fest liegt. Die hat keine Gleitwirkung. Hier auf die Gleitschienen, die haben die Bleche nicht getauscht. Bei dem letzten Wechsel wurden diese Bleche nicht getauscht. Diese Bleche müssen eigentlich jedes Mal getauscht werden, beziehungsweise sauber gemacht werden und gefettet werden, damit der Belag da drinnen wandern kann. Und das kann es gerade nicht, deshalb sitzt die Bremse fest. Dasselbe Spiel haben wir hier, wenn ihr seht. Da schleift der, da hängt der fest und das funktioniert nicht, das Spiel. Da seht ihr auch, diese Glanzpunkte, das sind die Punkte, die gerade eben noch dran packen. Und die Schleifen, die tun wir jetzt weg, die bauen wir ja gleich wieder an, die müssen wir ja nicht neu machen. Die sind ja noch soweit gut. Die halten, glaube ich, noch 5000 bis 6000 Kilometer bestimmt. Je nach dem Fall. Wir machen jetzt die Bleche ab und säubern die und packen die neu dran. Bremsen, die quietschen aus diesem folgenden Grund. Das sind die Reibbereiche an der Zange bzw. an dem Kolben, der dann rausfährt und den drückt. Und jedes Mal, wenn er sich bewegt, bewegt er und quietscht er sich. Diese Seiten werden mit Keramikpaste normalerweise eingeschmiert, beziehungsweise man kann da auch Fett nehmen, aber da das Bremse ist, benutze ich kein Fett, weil der könnte auf die Bremsscheibe laufen und dann haben wir keine Bremswirkung mehr. Keramikpaste drauf oder spezielle Bremspaste drauf, dann ist das Quietschen auch weg.
bei der Montage der Bremsanlage immer darauf achten, dass der Bremsschlauch nicht verdreht ist. So. Ich mache jetzt nochmal die Bremsscheibe sauber mit Bremsenreiniger. Aus dem Grund, dass die Fette, die man von den Händen auf den Scheiben hat, nicht greifen, so dass die Bremse auch funktioniert. Das war nur die Staubkappe, die gefallen ist, aber das war es hier schon. Jetzt sind noch die Reifen drauf und gut ist. So, da wir gerade Probleme hatten mit der Demontage der Reifen, weil die viel zu fest angezogen werden, ein Reifen, vor allen Dingen Alu-Reifen, zieht man mit 120 Newtonmeter fest. Wenn man ein SUV hat, zieht man 130 Newtonmeter höchstens an. Es gibt spezielle Fahrzeuge, die müssen mit 150, aber bei so einem kleinen Wagen wie dem Corsa D 120 vollkommen ausreichend. Man dreht hier das zum Beispiel bei dem auf 112 und muss dann 8 weiter drehen, dass man auf die 120 kommt. So, das sind dann 112 jetzt gerade und drehe dann 8 weiter. So, das sind 120 Newtonmeter, die ich jetzt gerade eingestellt habe. Und damit ziehe ich die Reifen jetzt fest. Dafür muss natürlich der Wagen erstmal runter und ziehen die fest. So, beim Newtonmeter festziehen so einer Drehmomentschlüssel. Wir drehen, es knackt, haben wir 120 Newtonmeter. Kleines Stück zurück und nochmal, das reicht. Das kriegst du auch nachher mit der Hand wieder los und nicht so wie gerade, dass wir Drehmoment anwenden müssen mit Kraft dran. 120 Newtonmeter. Und natürlich nicht vergessen, nach 50 Kilometern Reifen kontrollieren, ob die fest sind. So, meine Schrauberfreunde, wir haben jetzt gesehen, wie sich das Rad vorher und nachher dreht. Ein bisschen Verschnitt hat man immer, weil, wie gesagt, die Bleche müssen auf jeden Fall getauscht werden. Und wenn man es richtig macht von Anfang an, dann hat man die Probleme erstmal mit dem Quietschen nicht bei den Bremsen, was viele bemängeln. Und dass die festgammeln. Diese Gleitschienen sind nicht extra in den Packungen mit beigelegt, damit man dieses Fett sich zum Teil spart und andersrum das auch besser gleitet, weil man muss sich vorstellen, jede Bremse, die man zusammendrückt, also drauf tritt, geht die Zange zurück, setzt sich fest und muss dann leicht zurückgehen können, damit der Reifen wieder freigängig wird. Und wenn die festgegammelt sind, bleibt der zu. Und wenn es zu bleibt, bremst du durchgehend. Also hast du höheren Verbrauch und deine Bremskraft lässt nach einer Zeit, weil die Zange nicht mehr richtig zugehen kann, weil das ja noch mehr festgammelt. Drehmoment haben wir gesehen, haben wir vorher Probleme gehabt, weil irgendjemand die mit 150 oder 200 Newtonmeter festgezogen hat. Da muss man mit Gewalt dran, das ist nicht nötig, wenn man das mit 120 Newtonmeter zieht und auf der Autobahn irgendwo eine Panne hat oder irgendwo auf der Straße. Jetzt gehe ich mal von einer zierlichen Frau aus. Ich habe ja schon Probleme gehabt, die muss die Möglichkeit haben, einen Reifen so wechseln zu können. Aus diesem Grund kommt bei mir, wie schon angedeutet, ein Reifenwechselvideo zur Saisonzeit. Jetzt haben wir ja bald Winterreifenzeit, wie man an einem Corsa C die Reifen selber mit Bordwerkzeug wechseln kann. Und das war es eigentlich in diesem Video. Wie gesagt, Airbag kann immer funktionieren, wenn man angeschnallt ist. Anschnallen, der Gurt und Airbag kann Leben retten. Ciao. So, guck mal, dreh mal, zieh mal. Das ist wahrscheinlich ein bisschen zu fest gezogen.